Seit der Saison 2020 fahren wir im Repcon P-Max von Simplon ein Fox-Fahrwerk. Das heißt eine 36er Gabel mit 160 mm Federweg und hinten ein DPX2 Dämpfer mit Kashima-Coating. So ein Fox 36 hat da viele Einstellmöglichkeiten. Heute schauen wir uns mal an, was man da alles verändern kann. Als erstes müssen wir den Luftdruck bzw. die Federhärte auf unser Körpergewicht einstellen. Als nächstes die Zugstufe, also wie schnell die Gabel ausfedert. Dann die Druckstufe, wie stark sie dämpft beim Einfedern. Und zu guter Letzt kann man nur die Luftkammergröße anpassen, um die Progression der Gabel anzupassen. Als erstes stellen wir den Sag bzw. Negativfederweg über dem Luftdruck ein. Dazu müssen wir als erstes das Radl mal mit unserem Körpergewicht belasten. Also aufs Radl ein paar Mal einfedern und dann in der Grundposition bleiben. Und da, wenn es eingefedert ist, mal das Ringal ganz nach unten schieben. Und dann sachte wieder absteigen. Dann kann ich einen Meterstab nehmen und mal schauen, wie viel Zentimeter das Ringal oben ist. In dem Fall knapp 3 cm. Der Sag soll ungefähr 20% vom gesamten Federweg sein. Das waren bei 160 mm ein bisschen über 3 cm. Das heißt, bei der Gabel ist jetzt fast ein bisschen zu wenig Sag, das heißt, wir lassen ein bisschen Luft raus. Dann machen wir als erstes die Kappe auf. Beim Raufschrauben der Pumpe geht ein bisschen Luft in die Pumpe rein. Also das, was anzeigt, ist ein bisschen weniger als ursprünglich in der Gabel drin war. Jetzt lassen wir mal die Luft mal ab auf 70 PSI und dann probieren wir das Ganze mit dem Sag nochmal. Ein paar Mal einfedern und dann in der Grundposition belastet bleiben am Radl, möglichst ohne die Bremsen zu ziehen und sanft wieder absteigen. So, dann messen wir nochmal nach. Genau 3 cm. So, Luftdruck haben wir jetzt eingestellt auf mein Körpergewicht. Jetzt gehen wir weiter zur Zugstufe. Was die Zugstufe für einen Effekt hat, sage ich euch gleich mal jetzt. Wir drehen mal die Einsteller ganz in die andere Richtung, federn die Gabel mal ein und dann sehen wir, dass die jetzt relativ schnell ist. Wenn wir das Ganze ganz in die andere Richtung drehen, also ganz zudrehen, die Zugstufe, sehen wir, dass die Gabel jetzt total langsam rauskommt. Grundsätzlich stellen wir die Zugstufe so ein, dass es so schnell wie möglich, aber so langsam wie nötig rauskommt. Das heißt, die Gabel soll schnell rauskommen, aber das Vorderrad soll dabei nicht springen anfangen. Wir gehen daher auf die schnellste Einstellung und drehen dann klickweise langsamer, bis das Vorderrad nicht mehr vom Boden wegspringt. Wenn die Zugstufe zu schnell ist, verliert der Reifen beim Federn Bodenkontakt. Wir drehen jetzt Schritt für Schritt langsamer, bis das Springen weg ist. Immer noch ein bisschen. Noch ein bisschen. Perfekt, jetzt passt die Zugstufe. Als nächstes kommt die Einstellung der Druckstufe. Da haben wir eine High-Speed-Druckstufe und eine Low-Speed-Druckstufe. Und um die einzustellen, starten wir am besten von den Klicks mal genau in der Mitte. Bei mir hat die High-Speed-Druckstufe 24 Klicks. Das heißt, ich drehe sie mal auf 12 Klicks von einer Seite komplett in die Mitte. Dasselbe mache ich bei der Low-Speed-Druckstufe. Die hat 16 Klicks bei mir, also 8 Klicks in eine Richtung. Und dann müssen wir mal fahren gehen und mal ausprobieren, wie sich das anfühlt. Wir brauchen eine Teststrecke mit einigen Wurzeln, vielleicht hat es 2-3 kleinere Sprünge und ein paar Anliegerkurven. Wichtig ist, dass wir sie oft hintereinander mit unterschiedlichen Einstellungen fahren können. Okay, wir fahren über einen Wurzelteppich mit der mittleren Einstellung der Highspeed-Druckstufe. Wenn wir dann das Gefühl haben, die Handgelenke tun weh oder uns rüttelt es von den Pedale, dann drehen wir die Druckstufe mal 3 Klicks auf, das heißt Richtung Minus, und probieren das Ganze wieder. Wenn es dann besser wird, passt. Wenn es schlechter wird, beziehungsweise wenn es jetzt die Gabel dann zu wenig gedämpft anfühlt, können wir sie wieder einen Klick zudrehen. Was die Low-Speed-Druckstufe angeht, spüren wir das am ehesten in Anliegerkurven oder bei Absprüngen. Und zwar, wenn wir das Gefühl haben, dass unsere Körperbewegungen nicht am Radl ankommen, sondern in der Dämpfung verschwinden, drehen wir die Low-Speed-Druckstufe weiter zu, das heißt auf Plus. Dadurch wird das Radl lebendiger und gibt mehr Support in Anliegerkurven und so weiter. Die Zugstufe muss zur Federhärte passen. Die Gabel muss so schnell ausfedern wie möglich, aber darf halt nicht zu schnell ausfedern, weil sonst fängt das Radl hoppeln an und man verliert Traktion. Wenn wir jetzt alles optimal eingestellt haben und trotzdem entweder den Federweg nie gescheit ausnützen, sprich das Ringerl ist da herunten, oder den Federweg zu oft viel zu viel ausnützen, sprich das Ringerl ist da ganz heroben,
Dann kann man noch die Größe der Luftkammer über die Tockens anpassen. Und das zeige ich euch jetzt auch noch schnell. Das geht leichter, als man meint. Man braucht dann nur einen 32er Schlüssel, 32er Nuss und dann kann man die Luftkammer der Gabel öffnen. Das kann man zum Beispiel den Schlüssel machen, drücken langsam auf das Zäpfchen und die Luft geht raus. Dann mit dem 32er Schlüssel oder 32er Nuss schön sauber ansetzen und das ganze Ding aufschrauben. So, da haben wir jetzt 3 Tockens drinnen. Für mich war das die optimale Tockenmenge. Das ist natürlich fahrstilabhängig und einfach hängt vom Fahrer ab. Wenn man jetzt den ganzen Federweg bei guter Einstellung zu oft nutzt, dann tue ich noch einen Tocken mehr rein. Und wenn ich es nie schaffe, den Federweg auszunutzen, dann muss ich den Tocken raustun, weil sonst verschenke ich einfach Federweg unnötig. Mit der gewünschten Anzahl an Tockens einfach wieder einbauen das Ganze. Wichtig ist, damit wir das Ganze vergleichen können mit vorher, ist, dass wir die Gabel wieder auf den exakt gleichen Luftdruck aufpumpen, wie wir gehabt haben. Also 70 PSI bei mir. Jetzt müssen wir dann natürlich nochmal auf die Teststrecke und checken, ob uns das neue Setup auch taugt. Beim Dämpfer ist übrigens genau das gleiche. Ich muss als erstes den Säg auf mein Körpergewicht einstellen und dann passe ich die Zugstufe an. Und Druckstufe hat der in dem Fall nur 3 Einstellungen. Sobald es bergab geht, fahre ich auf der offenen Einstellung. In der Ebene oder so Cross-Country zum Pedalieren nehme ich manchmal die mittlere und wirklich nur auf reinen Asphaltanstiegen sperre ich den Dämpfer, spare ein bisschen Akku. Ich empfehle euch wirklich, euch ein bisschen Zeit zu nehmen, um das Fahrwerk an dem Radl sauber einzustellen. Das Radl funktioniert ab Werk super, aber mit ein bisschen Setup holt man da noch mal einiges raus. Die Traktion wird besser, der Bremsweg kürzer und ihr werdet euren Federweg besser ausnutzen. Das bringt euch natürlich auch wieder viel mehr Spaß am Singletrail.